Herzlich willkommen bei Rabertag Shooting. Wir haben uns gedacht, wir machen heute ein Video, was braucht man eigentlich zum Bogenschießen, um damit zu beginnen. Das Angenehme ist, in Zeiten wie diesen, das heißt jetzt, wo man überall hingehen kann, wo man zu einem Händler gehen kann, wo man auf eine Anlage, auf einen Parcours gehen kann und sich dort etwas ausborgen kann, ausprobieren kann, eigentlich gar nichts. Ihr könnt dort hingehen, ruft es vorher an, schaut, dass ein Equipment da ist, je nachdem wie viele Erwachsene, Kinder etc. Es ist oft vorrätig und das kann dann oft ausgeborgt werden. Wir hatten das ein bisschen anders vor knapp über einem Jahr. Wir hatten die Situation, dass man dann nirgends hingehen konnte, es war alles zu, man konnte auch zu keinem Händler gehen und deswegen haben wir uns damals im Internet um überschaubares Geld zu dritt, das heißt Erwachsene plus Kind, so einen GFK bzw. Glasfiber Recurve gekauft, in dem Fall den Rollern. Snake steht drauf. Da gab es eine Empfehlung von einem anderen Kanal, den ich persönlich oder den wir alle sehr schätzen, den können wir euch dann auch verlinken. Und der meinte, das ist eigentlich ganz dezent, um anzufangen. Und das ist so wirklich, das kostet in der Region um 50 Euro. Wenn man sich das einmal leistet, dann ist man grundsätzlich schon ausgestattet, dass man wirklich von, ich sage, einem größeren Kind, so um 8, 9, 10 Jahre vom Bereich her bis zu einem Erwachsenen, der das einmal probiert, auch ganz einfach vom Zuggewicht eine Möglichkeit hat, das einfach einmal ein paar Schüsse auszuprobieren und damit ein paar schöne Stunden einmal auf einem Platz oder auf einem Parcours zu verbringen. Was man dann noch dazu braucht, sind Pfeile, die dazu passen müssen. Bei einem Händler habt ihr das sowieso, der berät euch sowieso, wie das zusammenhängt, wie das passt. Vom Spinewert her, das heißt, dass sich der Pfeil biegt, dass der die richtige Länge hat, dass der die richtigen Eigenschaften hat. Wir haben uns damals 6 Stück, ja, ich weiß, die schon ein bisschen länger schießen, lachen jetzt, aber wir haben uns 6 Stück Pfeile dazu genommen. In dem Fall waren das ein 1000er Spine von Avalon, so ein Carbon-Pfeil. Und das Spaßige war, abgesehen davon, dass wir die sehr schnell verschossen haben, naturgemäß, wenn die irgendwo im Gemüse zu landen kommen. Ihr seht es, man sieht die nicht sehr toll. Das heißt, das Problem war der Pfeilverlust am Anfang, aber geflogen ist das gut. Und wir haben wirklich von unserem Sohn bis wir beide Erwachsenen eigentlich viel Spaß gehabt und haben mit sehr viel Spaß und Freude gleich beginnen können. Bogen, 6 Pfeile. Am Anfang haben wir noch nicht einmal einen Handschuh gehabt. Ja. Wir sind dann drauf gekommen, es war im Winter, mit nackerten Fingern schießen ist blöd, weil das ist kalt und tut irgendwann weh. Wir haben uns dann Handschuhe geleistet, wir haben uns einen Armschutz geleistet, der eben dann drauf kommt. Da knallt es dann auch nicht mehr, wenn die Sehne an den Arm schlägt. Wenn man ein bisschen besser schießt, schlägt sie sowieso nicht mehr, aber es ist gut, um sich das gleich richtig einzutrainieren und nicht, es tut weh und deswegen drehe ich mich anders oder drehe weg, hat einfach ganz gut funktioniert. Ja, ich würde sagen, Initialinvestment, glaube ich, unter 100 Euro. Wir haben zu dritt einige Zeit sehr viel Spaß damit auch gehabt und haben natürlich sofort die Lumpe gerochen und haben das dann ein bisschen verbreitert und haben uns noch mehr gekauft, aber damit haben wir begonnen und so haben wir unseren Einstieg gehabt. Wie schon gesagt, gibt es beim Bogenschießen natürlich auch eine Menge an Zusatzequipment und so. Gezeigt wurde schon der Handschuh und der Armschutz. Dazu findet ihr natürlich auch die Links, alles in der Videobeschreibung bzw. unsere Empfehlungen, was da halt gut funktioniert. Das haben wir euch schon gezeigt, kommt vielleicht nochmal in einem anderen Video genauer, wie man das anlegt und wofür man das genau benutzt. Zum Spannen auch noch sehr wichtig ist diese Spannschnur. Wie genau man das macht und wie man einen Bogen spannt, wird tatsächlich das nächste Video. Also nächsten Samstag erfahrt ihr noch mehr zu dem hier. Und eine Sache, die wir uns zum Start noch gekauft haben, weil damals so mit Parcours, das hat alles noch zugehabt und so. Deswegen haben wir uns hier noch eine Zielscheibe bestellt. Die ist wunderschön, also sie besteht praktisch aus so einem Art Schaumstoffblock und vorne ist so eine Abdeckung, wo dann die Zielscheibe drauf ist, weil jedes Mal einen neuen Schaumstoffblock zu kaufen wäre ein bisschen teuer, weil das kostet doch so um die 40 Euro. Und ja, wie gesagt, das machen wir hier mit solchen Clips fest, beziehungsweise mit so Stecknadeln. Und dann hat man schon seine eigene Zielscheibe und wie man sieht, man kann da wirklich recht viel drauf schießen. Also ich würde sagen, 250 Schuss gehen da auf jeden Fall drauf, bis das wirklich dann legit ist. Auch noch ganz nett ist so ein Pfeilköcher hier von Avalon. Hier kann man oben einfach, wie man lustig ist, seine Pfeile hineintun. Das kann man sich dann hier so seitlich mit diesem gürtelartigen Ding montieren. Und hier vorne hat man auch noch ein Fach für
den eigenen Armschutz, Handschuh, Taschentücher oder sonstiges, was man halt irgendwie mitnehmen möchte. Das ist ganz praktisch. Ja, das hängt man sich dann so nach hinten auf und dann kann man das da rausnehmen. Es ist auch wirklich genug Platz da. Also ich habe jetzt meine 6 Pfeile hier in einem von diesen 3 Fächern drinnen, also es reicht auf jeden Fall. Ich hoffe, euch hat das heutige Video gefallen und ihr habt jetzt ein bisschen eine Ahnung, was man denn so zum Bogenschießen braucht. Ihr findet, wie gesagt, all die Sachen, die wir euch heute gezeigt haben, unten in der Videobeschreibung. Ich hoffe, ich vergesse es nicht. Ja, diese Links sind Affiliate-Links. Das bedeutet, wenn ihr etwas kauft, bekommen wir eine minimale Provision dafür. So könnt ihr uns unterstützen, ohne einen wirklichen Aufpreis zu zahlen. Ich hoffe, euch hat das heutige Video gefallen. Bis auf nächsten Samstag. Tschüss.